Kommen jetzt genau 200. Ja, und sie wundern sich, die Groppe, weil der Sand verschwindt. Ihr Schweine, aus der Bahn. Jetzt kommt der Hafenbauer. Und so ein echter Bayerischer. Das wird der bayerische Frachthafen. Pass auf, da möcht er, was möcht er da? Da möcht er Wasser haben. Ist der bescheuert, oder wie? Der meint, der kriegt da Wasser hin, oder was? Ja, drunter möcht er Muscheln haben. Ja, Leut, im Moment schaut's ein bissel chaotisch aus, gell? Aber das kriegen wir schon. Ja, bitte. Okay. Was sagt denn da? Erde brauchen wir. Du, geh, Groppe, reiß dich bloß zusammen, geh. Geflogen wird da nix. Ja, ja, jetzt kommt das Terrorschwein daher. Das brauch ich da. Die Erde, gell? Ja, letztendlich muss ich sowieso wieder anpassen, gell? Meine Bedürfnisse. Du, meistens so. Was da schon hin, da ist der Sand drunter. Keine Sau weiß warum. Aber das könnte man gleich mit zubauen. Ceramic Wall. Oh Gott. Ich glaub, das Zeug muss ich erst craften. Wenn ich's hab. Ja, das könnte man haben. A bissje was. Ja, is schun fort, gell? Stack a Stone Wall. Ja, nimm mol se her. Die bräuchert, ja, den Zahnbereiniger. Scheiße. Ja, man könnt do eigentlich wieder mit Ziegel bauen, gell? So mit dem Scheiß. Na, Klappe. Wo geht's lang hier? Stone Floor. Pass uff, Stone Floor und den Zaun brauch ich. Oh. Der Geruckel wird nicht besser, gell? Das liegt an dem Poltergeist. Stone Floor. Und dann bräucht ich noch meine Steine, gell? Ja, do derf ich schun wieder basteln, Mann. Und emol a paar Sticks. Wobei, geht noch. Dann hammer gesagt, Zaun brauch ich. Den brauch ich. Oh, wird schun wieder finster. Ja, ich dät mol sagen, en Tag mache mer noch. Und dann gibt's eine Pause. En Tag voller Arbeit. Aus dem Bett zum Hafen. Geht das? Ja, pass uff. Der Zaun. Da unten irgendwo. Steine, ja, do sin se. Stone Floor. Was sagt dann? Kummt der Sub nimmer außer? Bin ich schuld, oder wie? Mit dem Buch, bitte. Da bin ich nicht dabei. Nein, runter. Der Herr Doktor Stonefloor. Oh, da hab ich gleich kein Wachs mehr. Damit wir Wasser haben. Ja, das Wasser kriegt er nicht. Kann er vergessen, Mann. Ja, ja, und das ist da mit dem Schiff, oder was? Das muss ich mal schauen. Bungalow Wall. Aha, das ist Keramik. Das muss man sich allerdings erst mal freischalten. Beziehungsweise kaufen. Ja, das könnte man. Ja, dann nehmen wir Ziegel her. Zumindest für die Weißen, gell? Ziegel. Nein. Ja, jetzt ist grad die Frage, haben wir viel Ziegel auf Lager? Ich glaub, so viel waren's nimmer. Ich hab nämlich drüben in der Burg einiges verbraten. Wobei, geht noch. Eine Handvoll haben wir noch. Das heißt aber bald, ich muss wieder nach Schlamm tauchen. Damit ich mir Ziegel brennen kann. So, wie schaut denn aus da? geht das. Un dann dät ich sagen, Ziegelmarsch. Geht das? Geht genauso. Ja, wenn ich Glück hab, gelangt mir das. Bein, geh weg. Oh. Das is aber geflogen. Geht das? Dann brauch ich grad mal eine Alternative für das da drunter.